Was ist eigentlich der Unterschied zwischen Schnarchen und Schlafapnoe? Einfaches Schnarchen, die Luft fließt, es ist laut, aber es ist zumeist harmlos. Schlafapnoe, hier setzt die Atmung nachts immer wieder aus und dann wird es gefährlich. Es kann zu Sauerstoffmangel, Herzproblemen und extremer Tagesmüdigkeit führen. Unser Schnarchtest hilft, die Ursache einzugrenzen. Wenn wir Anzeichen für Schlafapnoe sehen, empfehlen wir keine Produkte, sondern verweisen euch direkt an den Arzt. Bald beantworten wir die nächste Frage. Bleibt dran! Somnishop und das Schnarchen endet heute.